Dieses ist die Zeit der Wende. Nun zeigt Klarheit, Kraft und Mut. Viele Herzen, viele Hände, voller Sanftheit und voll Wut. Du bestimmst und du entscheidest, welchen Geist du angehörst. Ob du leise weiter leidest oder endlich dich empörst. Stimm mit ein in unser Singen, voller Jubel und Vertrauen. Dann wird es dir auch gelingen, voller Mut nach vorn zu schauen. Und dein Leben so verändern, dass unsere Erde heilen kann. Seite an Seite in allen Ländern fangen wir den Umschwung an. Taube Ohren für die Spötter und die Sucht nach Macht und Geld. Wir sind unsere eigenen Götter, unsere Herzkraft heilt die Welt. Alle Tiere, Menschen, Pflanzen mögen wachsen und gedeihen. Wir sind Teil des großen Ganzen und bereit dabei zu sein. Das Bewusstsein ist gestiegen und bald kommt die neue Zeit. Dann geht es nicht nur mehr ums Siegen, sondern um Verbundenheit. Folgt den Kindern und den Frauen, weil sie für das Leben stehen und sich jetzt nun endlich trauen, voller Kraft voranzugehen. Groll und Rache sei vergessen, unserem Todfeind sei verziehen. Auch wenn nur Profit versessen, achte und verstehe ihn. Denn du weißt, er ist getrieben von seiner Schuld und seiner Angst. Du aber bist frei zu lieben, wenn du nicht mehr länger bangst. Freude heißt die starke Feder in der ewigen Natur. Freude, Liebe treibt die Räder in der großen Weltenuhr. Sie gibt Kraft zu handeln, voll Verbundenheit und Mut, unsere Welt gewiss zu wandeln, und dann wird auch alles gut. Beate Lambert, heilende Energien. Das Beste kommt erst noch.